Wie ihr wisst nicht um was es hier geht, dann klickt einfach auf dieses Video und das Video führt euch zu einem anderen Video, da wird alles erklärt. Viel Spaß! So, da sind wir wieder auf unserer tollen neuen Sing-Plattform. Und der Mike fickt mich von hinten. Wir werden jetzt anfangen zu singen. Mike, geh weg von meiner Sing-Plattform. Ich singe nämlich am Anfang. Das wäre toll. Wir haben uns den Lieder schon rausgesucht. Mike hat zwei Lieder, ich habe zwei Lieder und jeder hat für den anderen ein paar Liederchen rausgesucht, die er singen muss. Ja. Also, es geht los bei mir mit... Das rote Pferd von Markus Becker. Oh yeah. Übrigens, ich mache ein Inventar, das ist auch scheiße. Warte, ich mache... Ja, ich kann mich nicht im Hintergrund zählen. Ach doch. Ja, wir freuen uns hier. Was, wie jubeln die hier von der Seite her zu? Mike, stell dich... Komm, ihr seid... Warte, nicht springen, dann seid ihr perfekt im Kasten. Von meinem, äh... Also, ich fange jetzt an. Drei, zwei, eins. Jetzt geht es los, Freunde. Hier ist Markus Becker und die Maloka-Cowboys und das rote Pferd. Wir singen zusammen, da hat das rote Pferd sich einfach umgekehrt und mit seinem Schwanz die Fliege abgewehrt. Die Fliege war nicht dumm, sie machte Summ, Summ, Summ und flog mit viel Gebrumm ums rote Pferd rum. Okay, Freunde, das war nicht schlecht für den Anfang. Aber da geht noch was. Seid ihr gut drauf? Ja, ihr habt Lust zu feiern? Ja, dann macht euch bereit und sing mit zusammen. Da hat das rote Pferd sich einfach umgekehrt und mit seinem Schwanz die Fliege abgewehrt. Die Fliege war nicht dumm, sie machte Summ, Summ, Summ und flog mit viel Gebrumm ums rote Pferd herum. La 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 Hahaha Ja da hinten läuft das Ich komm da nicht mehr hoch Ja dann spring komplett drunter So das war mein Lied Mein erstes Lied von 3 Nico schnell mach Speed up wir hochrennen und folg ihm jetzt die ganze Zeit Ok Ok wir sind wieder da und Mike muss sitzen Und der spielt an Und keiner fährt runter bitte Ok also ich kenn das Lied nicht so richtig Es ist durch den Monsun Der kennt es nicht Der ist einfach nur behindert der hat kein Leben gehabt Ey ja jetzt Ok 3 2 1 Das Fenster Öffnet sich nicht mehr Hier drin ist es Voll Und Und Wie geht es die letzte Kerze aus Ich warte schon Mähemigkeit Endlich ist es jetzt soweit Da draußen ziehen Die schwarzen Wolken auf Ich muss Durch den Monsun Hinter die Welt Und Ende der Zeit Bis kein Regen mehr fällt Regen den Sturm Am Abgrund entlang Nicht Wer kann Denk ich daran Irgendwann Laufen wir zusammen Durch den Monsun Dann Wir haben alles gut Alles gut Junge Ein halber Mond Versingt vor mir Der muss gleich nochmals singen Bei dir Und Hätte Was er mir verspricht Ich Hä Ok vergesst das Ok vergesst das Ok das reicht Alter Du Du hast nicht gesungen Du hast einfach den Text abgerattert Und zwischendurch Mal kurz Ah Gewacht Durch den So ungefähr Aber dann wurde der Text gelb Und dann habe ich es So ungefähr Ich gehe durch den Modul Hmm Hinter die Welt Ok jetzt bin ich dran ne Ja Ok Also ich singe das Lied 7 Zwerge Von Von dem Film 7 Zwerge Alleine im Wagen Seid mal schön leise Ich will nämlich den Text zuhören Ich kenn ihn nämlich nicht aus Wenn ich hab extra 7 Äh die Lyrics aufgemacht An der Seite Ok gut Also dann Schach Zwerge Die sind klein und zart Zwerge Tragen einen Bart Zwerge Sind so dumm wie Strom Zwerge Geht so tief aufs Klo Zwerge Wird so gar nix nutzt Zwerge Machen nichts als Schmutz Zwerge Machen nichts als Schmutz Sehen das anders weil Alles Nur ein Vorurteil Ein Zwerg Ist größer als man glaubt Ein Zwerg Das größte überhaupt Ein Zwerg Seht das was du nicht siehst Ein Zwerg Findet Schneewittchen süß Zwerge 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 Ohne Ohren Ohh Ohne D Ohne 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 Das verschickt Herr Ohne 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 In der Schnellwittchen süß! Yey! Nochmal. Boah! Schönes Lied für dich sehr. Okay. Jetzt muss ich wieder singen. Wie lange habe ich gesungen? Keine Ahnung. Weiß nicht. Krass. Komm, ich fand das nicht schön. Jetzt muss ich das Intro-Lied von Hänsel und Gretel singen. Yey! Okay, dann fahre ich gleich mal an und... Hänsel und Gretel flogst du schon weiter. Du, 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 du. Sie trafen eine alte Bitch, ja, die hat gewollt Geld und gegenseit. Also. Drei, zwei, eins. Hänsel und Gretel verwirrt in sich jemal. Es war so finster und auch noch bitterkalt. Sie kamen an dein Häuschen vom Pfefferkuchen fein. Wer mag der Herr wohl von diesem Häuschen sein? Das blüht in sich jemal. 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 Es geht noch weiter. Achso. Hu, hu, da schaut eine alte Hekze raus. Lockte die Kinder ins Pfefferkuchen aus. Sie stellte sich gar freundlich. Oh, Hänsel, welche Not. Und ihn wollte sie braten im Ofen braun wie Brot. Es geht noch weiter. Ich mach das komplette Lied. Ich bin nett. Es geht nett. Es geht relativ nett. Doch als die Hexe zum Ofen schaut hinein, ward sie gestoßen von Hans und Gretel ein. Die Hexe musste braten. Die Kinder gehen nach Haus. Nun ist das Märchen von Hans und Gretel aus. Da steht aber Hans. Jetzt bin ich wieder dran. Ja. Und wie fandet ihr mein schönes... Geht von meinem braunen Tennis weg. Sehr, sehr schön gesungen. Geht von meinem braunen Tennis weg, bitte. Oh, danke. Also... Okay, Mädels. Und Jungs. Hier ist ja nur ein Mädel, der steht da vorne aus dem Schwanz. Okay, jetzt muss ich Bienen Maya sehen. Oh, yeah. Meine Idee. Ja. Drei, zwei, eins. Wie sind die Blümchen, die jetzt herunterkommen sind? Oh, Blümchen. Ich bin eine Blume. Oh, schon eine Blume. Ich bin eine Biene. In einem unbekannten Land, vor gar nicht allzu langer Zeit. Meine Biene sehr bekannt. Ich bin eine Biene. Biene Maya. Von der sprach alles weit und breit. Und diese Biene, die ich meine nennt sich Benet. Ich bin eine Biene. Ich bin eine Biene. Ich brette Schlaue. Biene Bene. Ich bin eine Biene. Diese kleine, schlaue Bennet Ich sammlo! Bennet, alle lieben Bennet Bennet! Bennet, Bennet, Bennet Bennet erzähle uns von dir! Ich bin eine Biene! Ich bin eine Biene! Ich bin eine Biene! Und ich konnte nicht fliegen, deswegen muss ich noch meinen ganzen Weg hochladen! Ich empfange dich! Ich bestäube dich! Na, was willst du von meinem Pfeffelkuchenhäuschen? Ach, warte, jetzt muss Bennet noch mehr singen! Hey, du bist gefickt! Wer das mit der Ich-bin-eine-Biene nicht kennt, der hat echt was verpasst Und deswegen schickt Nico jetzt einen Link zu diesem Video! Was? Genau hier! Genau, jetzt einen Link zum Video! Ich bin eine Biene! Ich muss dich mal so holen, ne? Das darf man nicht! Nicht? Okay! Ja, also ich kenn nur den Refrain und deswegen singen sie so schnell, dass es... Aber ich geb mein Bestes! Also dann! Ich mach auch voll Bildern, wenn ich den Text sehe! Zähl bitte! Du musst das Lied aber zweimal singen oder so, weil das ist voll kurz! Ja und... Es ist eine Minute 40! Ja! Egal! Ey, zähl bitte an wenn du... Jetzt, pscht pscht! 3, 2, 1... Look at my horse! My horse is amazing! Give me a lick! This is just like crazy! I've stroked his veins! Let's talk a plane! And it's instant big again! Why you're choked his winky! Uh, that's dirty! Do you think so? Right on the show you! To lemonade his mates! To lemonade! Sweet lemonade! Sweet lemonade! Sweet lemonade! Yeah! Sweet lemonade! Is's noch nicht vorbei! Is's noch nicht vorbei! Die tanzen gerade und spielen Keyboard! Oh! Das ist Pferd, gell! Look at... Get on my horse! And they'll take me around the universe! And all the other places too! I think you're fine since the universe! And they'll do much of a scary sting! So let me get on my horse! Look at my horse! My horse is amazing! Give it a lick! It tastes like crazy! And they'll do much of a pain! And they'll do much of a pain! And they'll do much of a pain! And they'll take me around the world! And they'll do much of a pain! That's dirty! Yeah! Hey! Hey! That's dirty! Look at my horse! My horse is amazing! Give it a lick! Let's take a lick! Hey, Nico! Du hast doch jetzt den Schlümpfe-Song, oder? Ey, warte, hast du den neuen Schlümpfe-Song oder den alten? Ich hab den alten. Das sieht der Schlümpfe von Vader. Ist das dieses, komm mit, den Schlümpfe entladen, ist das das? Keine Ahnung. Nein, nein, nein. Kein Titelsong. Ich singe, das geht 4 Minuten. Ich singe nicht alles. Also da. Okay, bis gleich. Du musst die Schlümpfe auch singen, nur in der anderen Höhe. Die sind in den Klammern. Da ungefähr! Ich bin ein Schlümpfe! Okay. Okay. Ich bin ein Schlümpfe! Zwei. Eins. Hey, du musst die auch noch singen. Sag mal von wo kommt ihr her? Oh Schlumpfhausen, bitte sehr. Sehen alle da so aus wie ihr? Ja, die sehen so aus wie wir. Soll ich euch an dich beibringen? Ja, wir wollen mit dir singen. Ich kenn ein Lied mit nem schönen Kör. Sing es uns mal bitte vor. Der Flottenflum fängt an. So singt alle mal mit. Und nun die zweite Stimme. Und nun alle zusammen. Lalalalalalalala. Lalalalalalalalalalala. Geht ihr denn durch ein Wasserhahn? Wir gehen durch ein Wasserhahn. Und auch durch ein Schlüsselloch. Ja, durch auch ein Schlüsselloch gibt es auch ungefähr viele Schlümpfe. Ja, so viel wie kaputte Schlümpfe. Findet Schlümpfe tanzen fein. Ja, aber nur auf einem Bein. Habt ihr Schlümpfe denn keine Frau? Hey, wir sind jetzt nicht mehr in der Badewanne. ...La la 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 la... ...La la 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 la... Du musst'n das wirklich sein! Yes, Sir! La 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 la... Okay, das ist gut, das ist gut, das ist gut. Wie vermehrt ihr euch so schnell? Wir sind vor dem Mond, wir sind zu well! Okay, das war's jetzt. Wunderschön. Vor allem, wie ihr mitgesungen habt. Du solltest wirklich über eine Gesangskarriere nachdenken. Ja. mach ich nicht nur ich bin doch heute mehr solche Gesangsvideos schreibt in die Kommentare das war ein bisschen ein Pladi-Style, Leute, tut mir leid ey, das war nicht ein Pladi-Style mach das doch aber auch so schreibt in die Kommentare los, schreibt das los, jetzt unten, los 3, 2, 1 sorry my girls das war das Gesangsvideo, wie auch uns das hat euch gefallen ich hoffe, Nico wird es so schnell wie möglich hochladen ich will das unbedingt zählen ich auch morgen muss es oben sein, Nico ok, dann bis zum nächsten Mal morgen ist es oben, hast du mich verstanden? Ciao Alter Mike, halt deine Fresse, ciao Nein Tschüss So, meine Kartoffeln, willkommen auf der kleinen Endcard oben links könnt ihr zu dem Video gehen, um was es hier eigentlich geht oben rechts kommt ihr zum originalen Musikvideo von Look at my horse my horse is amazing und unten in der Mitte gibt es die Biene und das war's dann wünsche ich euch noch einen angenehmen Tag und bis zum nächsten Mal Tschüss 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 Vielen Dank.